Okay, Buam. Jetzt moin ich, hammer noch en Pokal, oder? Und zwar den Special Racing Fields Cup. Mit sechs Rennen. Oh. Jetzt moin ich, geht's wieder rund. Ja, Freunde, wartet mal auf mich. Noch ein bissel mitmischen. Oder grad vorbeifahren, ja. Bin ich schon mal Zwoiter. Und ganz vorn der Walker. Der Walker. Wart ein bissel. Jetzt kommt der Benton auch noch, oder? Schön durch. Hey, sag mal, hört der Walker auf oder wo? Interessiert mich nicht. Ja, da ist er. Ja, pass auf. Jetzt komm ich. Und zwar mit Anlauf. Okay, Buam, festhalten. Letzte Runden. Alter, wir tun ihn gleich. Jawohl. Ja gut. Der hockert noch ein bissel da im Hocker. Jetzt kommen da für die anderen zwei Affen noch. Pass auf, cool bleiben. Ja gut, ich hab's. Erster Platz und die ersten 10 Punkte. Und dann geht's gleich mal munter weiter bei dem Farmlands 1. Benton, hopp. Dein Platz. Ja, der ist baden gegangen. Benton, aus der Bahn. Du störst. Ja, jetzt stört er nimmer. Jetzt mein ich, hat er sich hineingehaut. Ja, das war der Kater. Der hat ein bissel verdreht. Scheiße. Die Kurven hab ich nimmer gepackt. Und jetzt hat Sally Taylor die Führung übernommen. Scheiße. Na, so, mir klappt das. Ja, da is er gleich da, gell, der Benten. Letzte Runden und Selli Teller ganz vorne. Aber nimmer lang. Kriegt das. Der hat sich selber abgeschossen. Ja, ich tät mal sagen, es könnten wieder 10 Punkte werden. Ja gut, Finish. Und dann haben wir schon mal 20. Allerdings haben wir noch vier Rennen vor uns. Jetzt geht's erstmal über die Ranch. Ja, so, ja, wer war das? Scheiße. Katie Jackson. Du Rindviech, geh weg. Bin ich erst mal Siebter. Moment, bin noch da. Ja, Frankie, zufahren. Pass auf, Benten Zweiter und der Walker Erster. Scheiße. War schon mal nix. Benten, ich komme. Mit den zweiten Platz um. Oh. So mann, ich krieg nix. Jetzt aber. Immer Vollgas. Ja, getroffen hab ich ihn, aber er lebt noch. Okay, Leute, letzte Runden. Geht's wieder um die Wurst. Ja gut, Benten is abgesoffen. Und jetzt fehlt mir grad der Walker. Der treibt da vorn sein Unwesen. Ja, Mister Walker. Macht einen Waldspaziergang. Oh. Scheiße. Das war der tote Frankie. Aber es langt. Ja, und das heißt, drei Rennen, drei Siege. Drei hammer noch. Weiter geht's bei den Farmlands. Ab geht's. Du schleichst dich gleich mal, gell? Beenden. Den braucht keine Sau. Ja. Hab ich Bredel am Hirn. Der dritte Platz. Da sind die anderen zwei. Der Frankie. Ab damit, gell? Katie. Darf man durchkommen. Martinez. Ja, ich würd mal sagen, das wird ein lockerer Sieg, wenn's weitergeht. Aber der Benden kann mithalten. Oh. Ja, Leute, dritte Runde und die Konkurrenz hält sich in Grenzen. Aktuell grad der Walker hinter mir. Ja gut, das fahr ich heim, gell. Das wären die nächsten 10 Punkte. Und dann haben wir eh schon 40. Ich glaub, das ist der halbe Sieg. Okay, festschnallen. Final Round, wer ist da? Katie Jackson. Ich glaub, die hat sich verfahren. Die kennt sich nimmer so wirklich aus. Pass auf, kommt gleich. Die letzte Kurven. Ja gut, ein grandioser Sieg. Ohne große Probleme. Und dann haben wir jetzt 40 Punkte. Zwei Rennen noch. Allerdings könnte ich noch scheitern, gell? Der Bente ist hinter mir mit 32 Punkte. Oh. Der Walker hat sich verabschiedet. Hoppala. Tut mir leid, Kater. Wo möchten die hin? Ab durch die Schupfer. Ja, da biegt mir jemand am Arsch. Oder mehrere, besser gesagt. Ja, treiben den See, ha. Die bringen sich gegenseitig um, statt dass sie mit zufahren. Un dann sin mer schun widder. Letzte Runden. Wobei, einer kummt noch. Ja, wer is des do? Sally Taylor. Ab damit, geh. Do bist du bleed worre, ha? Ah, ich seh schun, jetzt kemmen se. Martinez. Ja gut, vierter Platz. Un jetzt hammer 50. Des heißt, des is de Sieg, oder? Endgültig. Dann mache mer grad noch schnell die Farmlands 3 unsicher. Net bei vier Runden. Alter, was tu ich do? Durchs Gewächshaus. Weil grad wo sie fliegt. Un widder mol Fräulein Taylor. Sally, do bin ich. Oh, die hat's überlebt. Ich mach e bissel Nachschlag. Schnellste Runde, zweite Runden. Ja, du sag emol, ha? Ja, Martinez is ja schun widder do. Diese Bakterie. Okay, Leit, dritte Runden. Ja, die Konkurrenz is grad emol kurz do, gell? Schaut emol schnell vorbei un verschwindt gleich widder. Ein geschenkter Sieg. Ja, ich schalte mir wieder ein Maximum. Sechs Rennen und 60 Punkte. Ja, der Fahrer, was treibt denn der do? Und Final Round. Im Grunde geht's um nix mehr, gell? Pokal hab ich schun in de Taschen. Jetzt könnt allerdings noch mit de Benton vorbeischauen, ha? Wenn er schnell is. Ja gut. Ich mein, ich hab net noch weh. Hoppala. Aber wir haben's. Ein Maximum-Sieg, wieder mal. Do hammer gnadenlos alle 60 Punkte abgeräumt. Und dann hätte mer noch ein Event. Crash Alley. In Zeta. Die Rennklasse abgeschlossen, ja gut. Jetzt haben wir dann grad noch das Finale. Aber erst einmal noch das Event. Vier Runden im Crash Alley. Halt, Bauern, geht weg da. Ja, man muss das grad überleben, gell? Und wenn möglich Erster werden. Ja, da rennt welche weg. Der besprengt mich. Scheiße. Jetzt bin ich jetzt mal, ja, Dritter. Da sind die anderen zwei. Martinez und Carter vor mir. Ja, bin ich Erster. Wo sind die hingekommen? Okay, die fahren zu. Die halten den ganzen Verkehr auf. Ja gut, letzte Runden. Und es könnte, ja, der zweite Platz werden. Hinterm Carter. Ja gut, das langt schon.